Wenn ich das Gestüt mit euch zusammen wieder aufbaue, dann nicht als einfacher Angestellter. Dann steige ich richtig mit ein. Als gleichberechtigter Teilhaber. Meine Unterstützung hast du. Alles klar, Partner? Partner. Hagen steht vor dem Nichts. Du, Rebecca, Bella, ihr werdet beinahe gestorben, meinetwegen. Der Brand im Gestüt, das war ich. Tristan weiß ganz genau, was er getan hat. Und er bereut es. Tristan hat das Gestüt abgefackelt. Dich hätte es genauso treffen können. Ich weiß. Ich wollte ihn ja anzeigen und er wollte auch alles gestehen. Warum rennt er hier dann immer noch rum und macht einen auf Familienengel? Tristan hat den Brand gelegt? Papa. Mit Absicht? Das kann nicht sein. Das hast du dir ausgedacht. Warum? Hat er nicht schon genug gelitten, deinetwegen? Ich wollte es auch nicht glauben, aber es ist wahr. Tristan hat es mir selbst gestanden. Aber dass es mit Absicht war, das hast du so interpretiert. Nein, hat sie nicht. Tristan hat uns an dem Abend zusammen im Stall gesehen. Er hat seine Zigarette fallen lassen. Er hat sogar noch gesehen, dass das Stroh Feuer fängt. Er ist einfach gegangen. Papa. Oh, nein! Was denn, ist das mit dem Baby? Ja, wegen Stiefeln ist die komplette Modesaison an mir vorbeigezogen. Deine Probleme hätte ich gerne. Sei doch lieber froh, dass du in den letzten Wochen so viel Kohle gespart hast. Und außerdem hast du doch bergeweise Klamotten. Fritsche, wenn man so wie du überhaupt keine Ahnung von Frauen hat, sollte man besser die Klappe halten. Du kochst? Hast du eine Wette verloren, von der ich nichts weiß? Das ist mein zweiter Versuch, Bella auf meine selbstgemachte Currywurst einzuladen. Und diesmal habe ich ein bisschen an der Soße gefeilt. Aha. Willst du mal probieren? Gern. Kann sie jetzt jeden Tag haben, wenn sie zu uns zurückzieht. Fritsches feuchter Traum. Jeden Tag Currywurst. Wie kommst du eigentlich darauf, dass Bella wieder zu uns ziehen könnte? Naja, wenn sie sich von der Rauchvergiftung erholt hat, dann wird ihr doch drüben sicherlich die Decke auf den Kopf fallen. Also die ist auf jeden Fall lecker. Schmeckt nur ein bisschen rauchig. Ist meine eigene Erfindung. Geräuchertes Salz. Das ist ja bei einer Rauchvergiftung eine super Idee. Das ist wie, als würdest du einem Herzinfarktpatienten Potenzpillen geben. Ist doch nur fürs Aroma. Was ist eigentlich mit diesen übrigen Würstchen? Sind die für uns freigegeben? Ja, bedient euch ruhig. Ich bin mal eben drüben. Wartet nicht auf mich. Grüße an Bella. Wetten, dass du in 10 Minuten wieder da bist? Der gibt ja echt nie auf. Enttäuschung leider vorprogrammiert. Sag mal, meinst du, dass Bella was dagegen hätte, wenn ich meine alten Klamotten in ihren Kleiderschrank räume? Höchstens Andi. Dann ist ja gut. Komm, Papa, wir bringen dich jetzt erst mal rein, ja? Vater, was ist los? Ist alles in Ordnung? Stimmt es? Es tut mir leid. Ich will es aus deinem Mund hören. Stimmt es? Ja. Ich habe das Feuer verursacht. Lass es mich wenigstens erklären. Du hast beinahe 3 Menschen umgebracht. Was willst du mir da noch erklären? Hier sind die Mailings. Im Messezentrum habe ich angerufen und die Hotelzimmer sind auch bestellt. Prima, vielen Dank. Immer gerne. Frau Wolf? Ja? Ich weiß zwar nicht, ob Sie Zeit hätten, aber ich habe da einen Anschlag auf Sie vor. Nur zu? Solange Ansgar noch in New York ist und die Damen und Herren von der Ratingagentur bespaßt, ist die Gelegenheit günstig. Worum geht's?
Frau Lehmann, unsere Personalchefin, verlässt uns. Jetzt brauche ich natürlich so schnell wie möglich Ersatz. Und zur Stellenausschreibung ein Bewerberprofil. Hätten Sie Zeit, das zu erstellen? Ich sehe mir das mal an. Sehr gut. Wir sprechen dann später noch mal drüber, ja? Okay. Rebecca, was gibt's? Ich könnte ein gefülltes Pferd mit Nudeln vertilgen. Wie sieht's mit dir aus, meine Schöne? Thomas. Bin ich zu früh? Nö, bin ich nicht. Ja, aber ich habe hier gerade was angenommen. Mit leerem Magen lässt es sich nicht gut arbeiten. Außerdem gibt es Wichtiges zu besprechen. Wie wichtig? Sehr wichtig. Ich schwöre. Okay, dann hol ich schnell meine Tasche, ja? Gut. Anni, auf einer Skala von 1 bis 10 gebe ich dieser Currywurst eine 11. Ja? Die Soße habe ich selbst gemacht. Weißt du, warum die so geil schmeckt? Da ist geräuchertes Salz drin. Ist das nicht in jeder Barbecue-Soße? Ach, echt? Ja. Na gut, aber kein Ananassaft. Ananas? Verdammt, ich bin allergisch gegen Ananas. Ach, was, komm schon. Was passiert denn da, ne? Ich schwelle total an und ich krieg keine Luft mehr. Keine Panik, einfach ein- und ausatmen. Ich habe Sanitäter gelesen. Nun kann ich noch einen Luftröhrenschnitt machen. Was? Bist du total bekloppt? Ein Luftröhrenschnitt? Oh Mann. Du, ey. Das war doch total lustig. Nein, war's überhaupt nicht. Oh Gott. Mann, ich lieg hier seit Tagen rum und langweil. Jetzt komm schon, sei nicht so. Dir scheint's ja wieder richtig gut zu gehen. Ja, ab morgen hast du mich wieder. Ach, echt? Wie meinst du? Dann heißt es, täglich grüßt die Currywurst? Sonderbehandlung vom Chef. Ich glaube, das lassen wir besser, oder? Warum denn Chef? Na, ich rede von Brandnerbau und du? Ach so, ja. Ich habe jetzt gedacht, du wolltest... Ach, wegen Arbeiten. Ich dachte, du würdest wieder zu uns rüberziehen. Weißt du, ich freue mich wirklich, dass das mit Charlie wieder so gut läuft. Und ich denke, ich bleib erst mal hier wohnen. Für immer? Na ja, auf jeden Fall erst mal. Und wenn ich euch vermisse, dann muss ich ja nur über den Flur gehen, hm? Hey. Ich habe es selbst nicht glauben wollen, aber Tristan hat die Zigarette weggeworfen. Er hat gesehen, wie das Stroh Feuer fing und nichts unternommen, um den Brand zu löschen. Aus purer Eifersucht auf Rebecca und Marlene hat er in Kauf genommen, dass die beiden in die Flammen umkommen und Hagens Existenz zerstört wird. Was hat ein Psychiater bei deiner Behandlung eigentlich falsch gemacht? Du bist krank. Ich meine, richtig krank. Ist dir das eigentlich klar? Du ruinierst das Auktionshaus? Du zerschneidest einen echten Van Gogh. Jetzt zerstörst du noch meine Existenz. Sag mal, was geht denn da oben bei dir vor? Ich hab große Lust, dich krankenhausreif zu schlagen. Wenn du dich dann besser fühlst. Ich war übrigens noch mal bei der Bank. Die haben sich die Bilanzen des Gestüts noch mal richtig angesehen. Und rein theoretisch würden sie den Kredit bewilligen. Wie, was heißt rein theoretisch? Naja, also wenn ich wirklich Hagens Teilhaber werden sollte, hieße das für uns allerdings, dass wir den Gürtel richtig enger schneiden müssen. Sag mal, wer hat eigentlich gesagt, dass man mit Stäbchen sowas essen kann? Kann nicht mal sein. Wir haben eine Gabel für dich. Und wenn du doch auf Hagens Angebot eingehst. Also mal, ich zieh das jetzt durch.
Na, und wenn du doch auf Hagens Angebot eingehst? Erstmal mit weniger Eigenkapital einsteigst? Nein. Na, ich meine, die Hauptsache ist doch, dass das Gestüt wieder bewirtschaftet wird. Also ganz oder gar nicht. Das habe ich Hagen auch gesagt. Dann kann ich ja gleich Angestellter bleiben. Ja, dann müssen wir eben mit meinem Gehalt auskommen. Ja, ich weiß, was du darüber denkst. Also lass uns gar nicht weiter darüber reden. Und sag mal, isst du das noch? Na, dir ist der Appetit aber nicht vergangen, weißt du? Ja, warum auch? Ich meine, du hast dich doch sowieso schon längst entschieden. Hör zu, Vicky. Also, wir müssen dann wirklich jeden Cent dreimal umdrehen. Das heißt aber auch, dass wir uns größere Anschaffungen oder sowas erstmal nicht leisten können. Was gibt es da zu diskutieren? Die Gremiumsverfassung ist eindeutig. Wer straffällig wird, fliegt raus. Straffällig im juristischen Sinn. Ach, Marlene, was ist denn bitte schön Brandstiftung für dich? Ein eigentlich nettes Hobby, gesellschaftlich nur nicht so akzeptiert? Ob er aus dem Gremium fliegt oder nicht, das ist doch jetzt Nebensache. Hauptsache, er kommt für den Schaden auf. Tristan braucht Hilfe. Ja, die soll Tristan ja auch haben, aber bitte in einer geschlossenen Abteilung. Tanja. Ja, Sebastian, was denn? Soll er auch noch das Schloss anzünden, ja? Ich übernehme die volle Verantwortung für das, was ich getan habe. Da freuen wir uns aber. Da brauchen wir ja gar kein psychiatrisches Gutachten mehr, ob du noch ganz zurechnungsfähig bist. Nichts von dem, was passiert ist, wird an die Öffentlichkeit dringen. Das heißt, du stellst dich nach wie vor hinter ihn? Nein, das heißt, dass wir uns aufgrund unserer finanziellen Situation keinen weiteren Skandal leisten können. Wir sollen so tun, als sei nichts passiert? Tristan verliert seine Stimme im Gremium. Er wird in der Entertain-Sparte und im No Limits weiterhin in Erscheinung treten, aber die Geschäftsleitung übernimmt Sebastian. Das ist alles. Du bist nicht mehr im Gremium. Du solltest dich zurückhalten. Aber doch nur seinetwegen. Jetzt kapiere ich das auch mit dem Scheck. Mit 230.000 wolltest du dein Gewissen beruhigen. Und ich bin noch beeindruckt, wie selbstlos du bist. Du bleibst weiterhin hier im Schloss wohnen, unter unserer Beobachtung. Was du auch immer vorhast, du wirst es mit Sebastian absprechen. Noch ein einziger Fehltritt. Und ich sorge höchstpersönlich dafür, dass du für immer weggesperrt wirst. Diese Mothers Delight-Serie ist der absolute Hammer. Hier, guck mal. Für jedes Teil für Mami gibt's den passenden Strampler fürs Baby. Im Leoparden-Look. Ja, klar. Oh, die Puppies am Spielplatz werden bei mir Schlange stehen. Ich dachte, das Projekt Versorger ist abgehakt. Das Projekt Ricardo ist abgehakt. Hagen ist vollkommen abgebrannt. Quasi wörtlich. Und wenn er keinen Cent mehr für seinen Sohnemann übrig hat, dann muss ich doch sehen, wo wir bleiben. Immerhin länger als 10 Minuten. Sag bloß, Bella hat deine Currywurst nicht geschmeckt. Oh doch, sogar so gut, dass ich sie jetzt immer vorbeibringen darf. Sie will nämlich bei Charlie wohnen. Andi, was hast du denn erwartet? Charlie ist ihre Mutter. Es war ein total steiniger Weg, bis die beiden sich angenähert haben. Das ist doch schön, dass sie jetzt wenigstens eine gute Beziehung aufgebaut haben. Ja, so dumm nur, dass sie mit mir keine Beziehung aufbauen will. Stella wäre dumm, wenn sie das tun würde. Jetzt, wo sie das Zimmer hier nicht mehr braucht, kann ich doch wirklich einen Kleiderschrank benutzen, oder? Sag mal, tickst du eigentlich noch ganz richtig? Olli, du hast recht, was Andi angeht. Er hat hier gar nichts zu entscheiden. Das werde ich dir jetzt mal zeigen. Hey, jetzt schalten wir mal alle einen Gang zurück, ja? Ja, schon gut. Was steigere ich mich da überhaupt so rein? Wenn Bella unbedingt bei Charlie wohnen möchte, dann soll sie das doch tun. Andi Fritsche hat es noch nie nötig, irgendeiner Frau hinterher zu laufen. Also den Andi Fritsche habe ich hier schon lange nicht mehr gesehen. Weißt du was, du hast völlig recht. Genug mit diesem Romantikgedöns. Wird Zeit, dass der alte Andi zurückkommt. Und was ist mit dem Abwasch? Den hätte der alte Andi auch nicht gemacht. Unsere Kinder sind erwachsen. Wir haben keine Schulden. Wir haben noch immer gesagt, dass wir dann mal richtig an uns denken. Ja. Dass wir was erleben, dass wir verreisen. Aber dein Ziel, ja. Solange ich dich kenne, war immer, dass du dich irgendwann selbstständig machen möchtest. Weißt du, wie wir damals nach Landshut gegangen sind?
Diese winzige Wohnung. Und wir haben Danas 4. Geburtstag zwischen all diesen Umzugskartons gefeiert. Und ich habe mich ordentlich mit dem Forstamt angelegt und gekündigt. Wie so oft. Eigentlich habt ihr ganz schön oft zurückstecken müssen, meinetwegen, was? Ja, weil du dich nie verbiegen lassen wolltest. Aber genau das liebe ich an dir. Glaubst du, wir schaffen das? Wie wir es immer geschafft haben. Es tut mir leid. Ich konnte Rebecca einfach nicht länger belügen. Dafür musst du dich doch nicht rechtfertigen. Und dass dein Vater es mitbekommen hat, das war wirklich ein unglücklicher Zufall. Ja, schon gut. So, jetzt hast du es ihm gesagt, jetzt können wir ja gehen. Hm? Tanja hat recht. Womit? Ohne mich seid ihr alle besser dran. Sag das nicht, bitte. Marlene, wenn du mir einen Gefallen tun willst, dann hör bitte auf, mir helfen zu wollen. Gabi. Wer war denn noch mal Gabi? Dein altes Adressbuch. Das war doch früher dein absolutes Heiligtum. Ja, das ist es jetzt wieder. Zu doof, nur dass ich damals nur Namen und Nummern aufgeschrieben habe. Hast du noch eine Ahnung, wer Silvi war? Andi, wenn du das nicht mehr weißt. Außerdem ist das doch alles Jahre her. Das war ja noch lange vor Helena. Ja, Helena, genau. Damals hätte ich das hier fast weggeworfen, weil ich dachte, ich brauch's nicht mehr. So wie bei Bella auch, aber wieder falsch gedacht. Ich hätte mich wirklich gefreut, wenn das mit Bella und dir was geworden wäre. Das meine ich ganz ernst. Aber man muss eben auch einsehen, wann es aussichtslos ist. Ich mache mich jedenfalls nicht mehr zum Deppen. Und bei Kummer ist das hier auf jeden Fall die beste Lösung. Ja, zum Beispiel Froni, die verrückte Froni. Gut, dann viel Erfolg mit der verrückten Froni. Hey, Froni, Andi hier. Ja, Mann, das ist ganz schön lange her. Du, ich freue mich auch, dich zu hören. Die verrückte Froni. Ja, die verheiratete Froni? Ach komm, ich habe nicht zu dir gesagt, dass ich mich gleich am nächsten Tag melde. Ja, hi Sabine, Andi hier. Ja, genau der. Ups. Du brauchst auch nicht so zu schreien. Als Moderatorin bei einem Musiksender. Ja, cool. Welcher denn? Ach, in Barcelona. Was denn heute? Ja, cool. Kennst du das No Limits? Der Laden ist total hip. Alles klar, dann bis später, Anna. Anja, hab ich doch gesagt. Ciao. Anja, na klar. Dass ich darauf nicht gleich gekommen bin, das passt. Das passt? Die Braut ist total heiß. Und im Moment steht sie null auf Beziehung. Es ist genau das, was ich jetzt brauche. Und in welchem Rahmen soll sich das Gehalt für die Personalchefstelle bewegen? Ja, in der derzeitigen Situation haben wir leider keinen besonders großen Verhandlungsspielraum. 80.000 ist das absolute Maximum brutto. 80.000. Ja, ich hoffe trotzdem, dass wir dafür jemanden mit ausreichend Erfahrung finden werden. Wir suchen also einen engagierten, durchsetzungsfähigen Newcomer, der hier aber nicht die Dampfwalze spielt. Ja, richtig. Was haben wir bis jetzt? Takt, Weitsicht, Eloquenz, Führungsqualitäten. Was brauchen wir noch? Entschuldigung, ich war gerade nicht bei der Sache. Ja, ich kann auch erst mal einen Entwurf machen und wir besprechen das dann später. Nein, nicht nötig. Empathie gehört übrigens auch zu den wichtigen Führungsqualitäten. Man muss sich in andere Menschen hineinversetzen können, so wie Sie. Naja, aber klingt Empathie für eine Stellenausschreibung bei Lahnstein Enterprises nicht ein bisschen emotional? Sie haben absolut recht. Streichen Sie das. Auch wenn wir hier dringend mehr Mitarbeiter von Ihrem Format gebrauchen können. Danke für das Kompliment. Andi Fritsche, you are the man. Hey, Hi.
Nachtisch. Selbst gekauft. Als Dank für die Currywurst. Das ist echt eine gute Idee, aber jetzt gerade ganz schlecht. Ist das Parfum? Nein, ich habe gerade geduscht und wollte was trinken gehen. Im No Limits? Super, ich komme mit. Warte mal. Nein, das ist gar nicht gut. Du bist doch bestimmt auch krankgeschrieben, oder? Du musst es ja meinem Chef nicht erzählen. Ich finde wirklich, du solltest dich noch etwas Ich schonen. bin sowas von ausgeruht, das ist schon kurz vor Scheintod. Ich muss dringend unter Leute. Ja, aber was ist denn, wenn du einen Rückfall kriegst? Ein Rückfall bei einer Rauchvergiftung ist ziemlich unwahrscheinlich. Außerdem waren wir doch neulich schon im No Limits und im Baumarkt waren wir auch. Nee, ich meine nur wegen meinem geräucherten Salz. Also hör mal, ich muss jetzt wirklich mal als Chef sprechen. Und ich finde, dass du zu Hause bleiben solltest. Kann es sein, dass du sauer auf mich bist, weil ich lieber bei Charlie wohnen bleibe? Nein, Quatsch. Okay, dann ist alles gut zwischen uns. Ja, sicher. Schön. Ich will nämlich endlich mal mit meinem besten Kumpel wieder eine Partie Billard spielen. Und wenn mein Chef mich abmahnen will, dann kann er das ja morgen noch machen. Hier, für unterwegs. Schlüssel hast du? Ja. Na dann komm. Herein. Was willst du? Ich wollte mich bei dir erkundigen, wie ist dein Gespräch mit Elisabeth gelaufen? Hat sie deine Entschuldigung angenommen? Du willst mit mir über Elisabeth reden? Was soll das werden? Der schwache Versuch, mir zu zeigen, dass wir alle Fehler machen? Ich will einfach nur, dass ihr euch wieder vertragt. Tut mir leid. Die Rolle des Friedensstifters nehme ich dir einfach nicht ab. Nicht nach den jüngsten Offenbarungen. Ich weiß, dass hier alles meinetwegen in Schieflage geraten ist. Tristan, warum hast du mich belogen? Ich wollte dir die Wahrheit sagen. Ich habe sogar einen Brief geschrieben, aber... Ein Brief? Ich habe keinen bekommen. Ich habe ihn verbrannt, weil ich dich nicht noch mehr belasten wollte. Auch wenn es dir vielleicht schwerfällt, mir das jetzt zu glauben, aber... Ich hatte so gehofft, dass du dich wieder fängst. Aber genau das Gegenteil ist der Fall. Es tut mir leid. Alles. Damit ist es leider nicht getan. Geh. Was ist denn, wenn die Kollegen da sind? Was soll ich denn sagen? Wie wär's denn mit Prost, Jungs? Die Runde geht auf mich. Bella, was ist denn, wenn wir morgen was trinken gehen und du ruhst dich heute noch was aus? Aber wir sind doch jetzt gleich da. Was führst du dich denn so auf? Andi, ein Glück. Ich wollte dich gerade anrufen. Ich finde diesen komischen Schuppen nicht. Hi, Anja. Ja, der Laden ist gleich da drüben. Bella, das ist Anja, eine Freundin. Und Anja, das ist Bella, meine Mitbewohnerin. Also eine ehemalige Mitbewohnerin. Und er ist mein Boss, also in der Arbeitszeit. Hi, freut mich. Mich auch. Mensch, dass das geklappt hat für die Andy. Ich kann es immer noch nicht glauben, dass du dich gemeldet hast. Ja. Oh shit, mein Büro. Ich bin gleich wieder da. Was gibt's denn noch? Speedy, Andy. Die schnellste Maus von Düsseldorf. Mann, du hast eine Verabredung. Ja, nein. Warum sagst du mir das denn nicht einfach? Das ist doch vollkommen okay. Ich finde immer jemanden zum Billardspielen. Also pass auf. Ihr tut einfach so, als wäre ich absolut nicht da, okay? Glaubst du eigentlich daran? Elisabeth. Oh, Victoria. Guten Abend. Guten Abend. Ja, ich bin ein bisschen spazieren gegangen. Ja, das tut manchmal ganz gut. Einfach raus und den Kopf frei kriegen. Ehrlich gesagt, ich bin ausgezogen, weg von Königsbrunn. Wann? Gestern Abend. Ich habe meinen Mann vor die Wahl gestellt. Entweder seine Firma oder wir beide. Ja,
Ja, ich weiß, es klingt schrecklich, aber ich habe mir nicht mehr anders zu helfen gewusst. Er schert sich nicht im Geringsten um seine Gesundheit. Und nimmt keine Rücksicht auf seine Krebserkrankung. Ja. Ich habe ihm gesagt, ich kann nicht mehr mit ansehen, wie er sich gesundheitlich zugrunde richtet. Ich habe ihn gebeten, angefleht, die Geschäftsführung endlich an Sebastian zu übertragen. Aber er weigert sich. Ja, das heißt zuerst. Dann haben seine Kinder sich auf meine Seite gestellt und dann hat er sich entschuldigt und mich gebeten, zurückzukommen. Aber du lässt ihn noch ein bisschen zappeln? Naja, zappeln. Ich möchte einfach sicher sein, dass er es ehrlich meint. Victoria, ich mache mir solche Sorgen. Natürlich. Verdrängt seine Krankheit. Es ist richtig, dass du ihn wachgerüttelt hast. Ehrlich? Manchmal bin ich mir schon vorgekommen wie ein Drachen. Ja, manchmal muss man eben auch Feuer spucken. Mit Argumenten kommt man den Männern oft allein nicht bei. Manchmal muss man sie auch ein bisschen erschrecken. Ich danke dir. Wieso? Ich habe doch gar nichts getan. Doch, du hast mir zugehört und ich habe das Gefühl, du weißt genau, wie es mir geht. Du kannst dich gut in mich hineinversetzen. Komisch, das hat Sebastian heute auch schon zu mir gesagt. Oh, dann muss es ja wohl stimmen. Entschuldige. Ja, ich muss auch weiter. Ja. Mach's gut, ja? Ja, tschüss. Tristan, was gibt's? Ich will dich bitten, nach Königsbrunn zurückzukommen. Vater braucht dich jetzt. Entschuldige, Tristan, aber das ist eine Angelegenheit zwischen Ludwig und mir. Glaubst du, ich würde mich da einmischen, wenn es nicht wirklich wichtig wäre? Was ist passiert? Er hat gerade erfahren, dass sein Sohn ein Brandstifter ist. Tristan? Tristan, hallo? Ja, meine letzte Beziehung, die ist jetzt so 1 Jahr her. Sie wohnt inzwischen in Kambodscha. Wenn beim Sex die Liebe dazukommt, dann hast du nur jede Menge Probleme am Hacken. Kenn ich, hatte ich auch schon zwischendurch. Brauche ich nicht mehr. Hast du dann irgendwas Ernstes gehabt zwischendurch? Ach, echt? Nein, bloß nicht. Die nerven aber heute echt, sorry. Fritsche, guck mal. Kann es sein, dass das mein Parfum ist? Das war für einen guten Zweck. Damit sich ein Mann wieder wie ein Mann fühlen kann, hm? Und warum starrst du denn die ganze Zeit Bella an? Fällt das so auf? Naja, warum tanzt sie auch die ganze Zeit vor meiner Nase rum? Der Laden ist doch groß genug. So, keiner lässt hier mal unnötig das Licht brennen. Und das hier? Das ist jetzt auch vorbei. Handy-Ladegeräte am Netz, ohne dass ein Handy dran hängt. Wisst ihr, was das für Stromfresser sind? Wisst ihr das? Und du, mein Fräulein, deine täglichen Schaumbadorgien, die sind jetzt vorbei. Meinst du die Bäder oder die Orgien? Das ist nicht witzig, Kim. Weißt du, wie viel Liter Wasser so ein einziges Bad verbraucht? Hi. Hey. Das sind bei dir mindestens 134 Liter. Bei mir entsprechend weniger. Ja, wegen der Verdrängung. Was ist hier eigentlich los? Papa guckt die falschen Programme. Die Betriebskostenabrechnung ist gekommen. 840 Euro? Mhm. Den kannst du ja gern übernehmen. Das mit dem Geld ist gerade bei uns eine ganz schwierige Sache. Ja, ich meine, wir sind ja wohl nicht die Einzigen, die Strom, Wasser und Luft verbrauchen, oder? So war das auch nicht gemeint. Aber wenn ich mich hier selbstständig machen will, dann müssen wir alle den Gürtel ein bisschen enger schnallen. Ah ja, super. Du wirst selbstständig und wir dürfen für uns rummüffeln, oder was? Komm, Emilio, wir nehmen uns jetzt ein Schaumbad. Ich wäre für die Orgie. Ja, sie kriegt sich schon wieder ein.
eigentlich haben Sie auch recht. Muss das schon wieder geladen werden? Also wenn wir das mal realistisch betrachten, dann reicht das doch hinten und vorne nicht. Es muss nur irgendetwas Unvorhergesehenes passieren und schon stehen wir blöd da. Na, es sei denn, ich bekäme mehr Gehalt. Wieso? Von wie viel Gehalt redest du? Von ungefähr 80.000 Euro im Jahr. Was? Josie, einen doppelten Whisky. Du weißt schon, dass wir Ärger kriegen, wenn hier geraucht wird? Tristan, wenn das einer unserer Gäste meldet, dann... Ja klar, gib mir mal einen Aschenbecher. Schmeiß alle raus, wir schließen. Vielleicht solltest du besser nach Hause gehen. Wenn du deinen Job behalten willst, dann sag mir nie wieder, was ich zu tun oder zu lassen habe. Leute, hört mal alle her, wir schließen. Jetzt. Also haut ab, und zwar alle. Was soll das denn? Wer ist diese Flachpfeife? Das ist der Besitzer leider. Sag mal, weißt du, was mit Tristan los ist? Andi, habt ihr euch wieder gestritten? Nein, Tristan ist doch alle Nase lang schräg drauf. Das hat nicht immer was mit mir zu tun. Naja, wir wollen noch in den Billardsalon. Kommt ihr mit? Nee, ich glaube eher nicht. Alles klar. Läuft da was zwischen euch? Was zwischen uns? Nein, wir sind Kumpel. Wohin gehen wir jetzt? Meine Mitbewohnerin hat gerade ihren Frutaria-Kreis bei uns zu Hause. Ihren was? Sie kochen zusammen. Aber nur Produkte, wo weder Pflanzen noch Tiere für sterben. Runtergefallene Früchte und Nüsse, das geht. Ach ja. Und überfahrene Kaninchen, dürfen Sie die denn essen? Frag sie. Da kommt bestimmt Leben in die Bude. Na komm, wir gehen zu mir. Ich habe gehört, Sie haben die besten Träume der Stadt im Angebot. Wenn ihr das regelmäßig macht, ist der Laden bald pleite. Ach, Tristan hat genug Kohle. Ah, verstehe. Typreicher Kotzbrocken. Was mich nur immer wieder wundert, dass es noch genug Frauen gibt, die das attraktiv finden. Ja, manche lernen es halt nie. Kannst du dir den Mund fusselig reden? Willst du eigentlich was trinken? Hast du Prosecco? Ich guck mal. Tut's auch ein Bier? Klar. War ein echt schöner Abend. Das finde ich auch. Willst du auch einen Schluck, Schatz? Ich dachte schon, du fragst nie, Liebling. Was ist mit dir passiert? Speedy Andy. Du warst wohl nur etwas eingerostet.
bist definitiv nicht eingerostet. Das würde ich dir auch gerne nochmal zeigen. Hi. Tut einfach so, als wäre ich nicht da. Und du meldest dich einfach, wenn es mal wieder passt. Okay. Ciao. Tut mir wirklich leid. Ich wollte nicht stören. Ist schon gut. Wolltest du zu uns? Nee, ich wollte gleich nach Hause. Mist, ich glaube, ich habe meinen Schlüssel im No Limits liegen lassen. Ich gebe dir meinen Ersatzschlüssel. Nee, du, da war so viel Wichtiges an dem Schlüsselbund. Das ist, glaube ich, wirklich besser. Ich hol den noch. Soll ich mitkommen? Dein T-Shirt ist falsch rum. Takt, Weitsicht, Eloquenz. Das mit der Empathie haben wir weggelassen. Klingt gut. Sebastian hat gesagt, dass das alles auch auf mich zutrifft. Ja, schon. Aber ob er dich deswegen gleich zur Personalchefin macht? Aber ich kenne die Firma in- und auswendig. Viel besser als jemand, der von außen dazukommt. Und bei dem Gehalt könntest du dich selbstständig machen, ohne dass Kim mit der Stoppuhr unter der Dusche stehen müsste. Weißt du was? Ich warne Ansgar gleich mal vor. Ich schreibe ihm eine Mail und sag ihm, dass ich mich auf die Stelle bewerben werde. Vicky, hast du nicht Angst, dass der Schuss vielleicht auch nach hinten losgehen könnte? Wie meinst du das? Kann ich auch ein Bier haben? Ja, gern. Naja, Leute mit so einem Jahresgehalt, die bekommen das ja nicht von ungefähr. Die haben studiert, die haben in der Regel eine Menge Erfahrung in dem Bereich. Ich habe ja mehrere Semester Psychologie studiert. Das kann mir hier ja nun wirklich von Nutzen sein. Ja, aber die haben da ganz andere Erwartungen an dich. Ich sag das nur, damit du dir keine falschen Hoffnungen hast. Warum sagst du nicht, was du wirklich denkst? Hä? Dass du mir diesen Job nämlich überhaupt nicht zutraust. Du bist meine Liebe und du bist mein Glück. Stimmt es? Es tut mir leid. Du bist das Allerbeste, was mir in meinem ganzen Leben je passiert ist. Du hast beinahe 3 Menschen umgebracht. Ich kann dich nicht heiraten. Noch ein einziger Schuss. To